Man kann es wohl das gelungenste Versteckspiel der vergangenen Jahre nennen. Schauspielerin Felicitas Woll, 41, und Let's Dance-Star Benjamin Pivko, 41, sind ein paar, und das nicht erst seit gestern. Im Video oben zeigte sich Felicitas vor einiger Zeit mit neuem Haarschnitt. Eindeutige Meinung der Fans, dir steht alles. Überzeugt euch selbst. Schon seit 2018 gab es zwar immer wieder Gerüchte, 2019 erfuhr Bunte aus dem Freundeskreis der Schauspielerin, dass Benjamin der Vater ihrer jüngeren Tochter, 3, sein soll. Sie machte aber daraus und aus ihrer Beziehung bislang ein Geheimnis, auch wer der Vater ihrer älteren Tochter Taisha Valentina, 15, ist, ist nicht bekannt. Neben dem 41-Jährigen gibt es noch einen weiteren wichtigen Mann in Felicitas Leben. Im Video unten teilte sie ein berührendes Bild mit ihrem Bruder Tassilo. Auf Instagram machten die TV-Stars ihr Liebesglück miteinander nun aber endlich offiziell. Im Interview mit der Website bild.de spricht Benjamin noch einmal ausführlich darüber. Und bestätigt außerdem, sie haben ein gemeinsames Kind. Ja. Wir haben eine wunderbare Tochter, erhält er. Sie sei das schönste Geschenk, was man im Leben haben kann. Seine kleine lerne wie ihre Mama auch die Gebärdensprache. Ich bin stolz, denn Felicitas und auch unsere Tochter gebärden schon so toll, schwärmt er gegenüber der Seite. Für das Kind sei es ganz selbstverständlich und mache ihm Spaß. Dass die beiden Schauspieler ihre Liebe nach all den Jahren öffentlich gemacht haben, sei eine spontane Entscheidung aus dem Moment heraus gewesen. Wenn das Herz glücklich ist, dann ist es richtig, dem Herzen auch zu folgen. Offenbar eine gute Idee, denn er sagt auch zu bild.de. Es tut gut, sich nicht mehr verstecken zu müssen. Keine Gerüchte, kein Versteckspiel mehr. Zwar wollen die beiden Privates eigentlich aus der Öffentlichkeit heraushalten, aber wir haben uns unser ganzes Leben gesucht und dann endlich gefunden und sind sehr glücklich. Das ist es, was zählt.